Grüß dich und herzlich willkommen an meinem Lagerfeuer. Ich lade dich dazu ein, dich zu mir zu setzen und ein bisschen meinen Worten zu lauschen. Heute berichte ich mal über eine Situation, die mir erst kürzlich widerfahren ist und die bestimmt auch du schon mal so oder so ähnlich erlebt hast. Es ist Sonntag, 9 Uhr morgens. Ich bin gerade dabei, in der Küche meinen Guten Morgen-Shake für das Frühstück zuzubereiten und habe schon die ersten Zutaten in meinen Mixer gegeben. Da fällt mein Blick auf den Küchentisch, auf dem noch die letzten Bankbelege herumliegen, die ich am Vortag per Post erhalten hatte. Tja, die sollte ich vielleicht zuerst wegräumen, denke ich mir, da sonst auf dem Tisch kein Platz für das Frühstück ist. Also gehe ich zum Tisch, sammle die Belege zusammen und will sie gerade auf den üblichen Beleghaufen werfen, als mir auffällt, dass dieser total überquillt, weil ich seit Wochen nichts mehr abgeheftet habe. Das triggert mich auf einmal so dermaßen, dass ich den ganzen Stapel packe und auf dem Küchentisch auseinandersortiere. Kontoauszüge, Versicherungsbelege, Rechnungen und diverses anderes Zeugs. Alles durcheinander. Um das alles abheften zu können, brauche ich natürlich die entsprechenden Ordner. Deshalb gehe ich zu meinem Büroschrank in der Ecke unter der Treppe, öffne ihn und sehe nichts. Dort ist es nämlich total dunkel. Da dort aber keine Lampe ist, hole ich aus meiner Vorratskammer die Taschenlampe. Als ich die Lampe einschalte, geht sie nicht. Also schraube ich sie auf, hole die alten Batterien raus, damit ich neue einlegen kann. Dabei stelle ich fest, dass eine Batterie geplatzt ist und die Batteriesäure ausgelaufen ist. Da mir sowas schon öfter passiert ist, weiß ich aber, was zu tun ist. Mit Hilfe eines kleinen Schraubenziehers und einem Küchentuch versuche ich, so gut es geht, die ausgelaufene Batteriesäure aus dem Gehäuse und von den Kontakten zu kratzen. Anschließend hole ich 2 neue Batterien aus meinem Sideboard im Wohnzimmer und lege sie in die Taschenlampe. Ich schalte sie ein und sie leuchtet. Hurra! Ich gehe also zurück zum Büroschrank unter der Treppe und dank funktionierender Taschenlampe kann ich die Beschriftung endlich lesen und die entsprechenden Ordner herausnehmen. Das Licht dieser Taschenlampe ist so hell, dass sie dieses dunkle Eck wirklich super ausleuchtet. So gut, dass mir auffällt, wie unfassbar staubig dort der Boden ist. Das triggert mich so stark, dass ich die Ordner auf den Küchentisch lege, mir den Besen schnappe und meine dunkle Ecke komplett durchfege. Am Schluss kehre ich den Staub auf meine Kehrschaufel und bringe ihn zurück zu meinem Mülleimer. Als ich ihn öffne, stelle ich fest, dass der Müll total überquillt. Da fällt mir ein, dass ich ihn schon gestern ausleeren wollte, aber mir dann was dazwischen kam. Das triggert mich so dermaßen, dass ich den Müll schnappe, mir die Schuhe anziehe, meinen Hausschlüssel einstecke und zum Müllhäuschen laufe, um ihn zu entsorgen. Als ich ein paar Minuten später wieder zurück in der Wohnung bin, setze ich mich endlich wieder an den Küchentisch und beginne, die Kontoauszüge abzuheften. Dabei bemerke ich, dass ich inzwischen echt großen Hunger habe. Und mein Blick fällt wieder auf meinen Mixer. Oh, stimmt, denke ich mir. Ich wollte doch eigentlich gerade meinen Frühstücksshake machen. Ich stehe auf, gehe zum Mixer, fülle die restlichen Zutaten hinein und 2 Minuten später ist mein Shake fertig. Während ich es genüsslich trinke, hefte ich nebenbei die restlichen Belege in die passenden Ordner ab und stelle sie wieder in den Büroschrank. Dann räume ich die Taschenlampe wieder auf, gehe ins Wohnzimmer und lasse mich auf die Couch fallen. Puh, denke ich mir, eigentlich wollte ich doch nur frühstücken. Kommt dir diese Geschichte irgendwie bekannt vor? Ist dir sowas auch schon mal passiert? Wenn ja,
Dann schreib's mir gern mal in die Kommentare. Du möchtest etwas machen, aber dann taucht plötzlich ein Problem auf, das du zuerst lösen musst. Dann wirst du von etwas anderem abgelenkt, fängst wieder was Neues an und ehe du dich versiehst, hast du auf einmal 5 angefangene Sachen. Wenn du dann mal kurz innehältst und dich umschaust, trifft dich fast der Schlag, weil deine Wohnung aussieht, als hättest du gerade eine Hausdurchsuchung hinter dir. In diesem Moment, habe ich inzwischen gelernt, ist eines ganz wichtig. Jetzt nur nicht in Stress und Hektik verfallen. Ich handle in so einer Situation immer frei nach dem Motto Go with the flow. Ich lasse alles einfach fließen, indem ich ganz konsequent den Impulsen folge, die ich gerade erhalte. Immer eins nach dem anderen, ganz entspannt. Ich lasse mich also nicht von der Gesamtsituation stressen, sondern richte meine Aufmerksamkeit immer nur auf das, was mir gerade auffällt und für mich jetzt am wichtigsten ist. Nach und nach wird das Chaos dann immer kleiner und ehe ich mich versehe, ist alles wieder in Ordnung. Ob ich konsequent erst eine Sache zu Ende mache und dann die nächste beginne, oder ob ich zwischen mehreren Sachen hin und her springe, ist mir dabei egal. Ich bleibe immer gelassen und lasse mir meine gute Laune dadurch nicht vermiesen. Denn ich weiß, dass am Schluss alles wieder ordentlich ist. In meinem Leben gibt es immer wieder mal aktive und passive Phasen. In den passiven Phasen habe ich einfach keine Lust, etwas abzuheften oder aufzuräumen. Da habe ich wichtigere Dinge zu tun oder einfach keine Motivation. Also lege ich beispielsweise Dokumente, die ich per Post erhalten habe, erstmal auf einen Haufen. Wenn ich feststelle, dass der Mülleimer voll ist, dann stopfe ich den Inhalt ein bisschen weiter nach unten, ein bisschen komprimieren und dann ist auch wieder Platz. In der Regel achte ich auch nicht darauf, wie staubig es gerade bei mir ist. Und selbst wenn, dann denke ich mir, ja, eigentlich müsste ich Staub wischen, aber nee, nicht jetzt. Ich zwinge mich in so einer Phase also auch nicht zu etwas. Dazu fehlt mir einfach die Energie. Ich warte auf den entsprechenden Impuls, der mich dann so stark motiviert, dass ich es gern mache. Und wenn er dann kommt, lege ich los. Und das kann, wie du an meiner Geschichte gesehen hast, auch mal etwas ausarten. Wenn du auch zu den Menschen gehörst, die keine Lust zum Putzen haben oder zum Aufräumen, dann habe ich noch 2 kleine Tipps für dich. Erstens, auch kleine Schritte führen dich ans Ziel. Wenn dir ganz plötzlich mal was auffällt, was gerade unordentlich oder schmutzig ist, dann nutze diesen Impuls sofort und bringe diese eine Sache jetzt gleich in Ordnung. Denn dieser Impuls gibt dir die Energie, die du für die Umsetzung brauchst. Deshalb nicht verschieben, sondern sofort loslegen. Manchmal fallen dir dann auch noch weitere Dinge auf. Wenn du dann jeden weiteren Impuls folgst, kann es auch mal passieren, dass du voller Energie einen kompletten Hausputz durchziehst. Das ist mir tatsächlich schon öfter passiert. Und zweitens, gewöhne dir vorbeugende Routinen an. Was meine ich damit? Ich gebe dir ein Beispiel. Ich hasse es, mein Bad zu putzen. Beim Duschen oder beim Händewaschen bleiben dort natürlich immer wieder mal Wassertropfen zurück und wenn die dann trocknen, entsteht mit der Zeit so ein richtig fester Kalkrückstand. Kennst du das? So richtig so auf den Fliesen, an der Wand, an der Badewanne, der Toilette. Und je länger man wartet, desto heftiger muss man dann schrubben, weil diese dunkelbraunen, festen Ränder einfach nicht abgehen. Also habe ich mir eine Routine angewöhnt, die das verhindert. Jedes Mal, wenn ich beispielsweise duschen war, nehme ich mir im Anschluss den Abzieher und wische damit die Wassertropfen von der Wand und von den Seiten der Badewanne. Dann wische ich noch kurz mit einem Lappen nach und fertig. Das Ganze dauert meistens nur 30 bis 60 Sekunden.
Da ich mir das angewöhnt habe, mache ich das jetzt immer automatisch. Es gehört für mich zum Duschen einfach dazu. Der Vorteil: In 10 Jahren habe ich mein Bad nur etwa 5-mal richtig durchgeputzt. Mehr war nicht nötig. Und es sieht heute immer noch so aus wie damals, als ich eingezogen bin. Vielen Dank, dass du heute bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht bist du das nächste Mal ja wieder mit dabei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.